Hell in der letzten Mission hab ich jede Menge Nebelwerfer gehabt. Und hab so gut gebraucht. Herr Oberst! Den hätt ich nötig. Einheit bereit. Einheit bereit. Truppchen 7, wann die do? Artillerie ist bereit. Löscht sie aus! Ja, do han mir meine Antitank-Gun pulverisiert. Die blöde Hermi. Bereit zum Angriff! Vorwärts! Einheit bereit. Los, los, los! Ja, die Pantherlein, die sind in Deckung. Ja gut, er is net, gell? Dazu reicht die Reichweite net. Ja, do aa net, du. Aber ja, an denne kumm ich net aa net. Ja, Freunde. Wir sind bereit. Los geht's. LKW bereit. Artillerie ist bereit. Möglicher Nasdruck und so. LKW bereit. Jawohl. Kommt am meisten verteidigen. Einheit bereit. Neue Befehle? In Ordnung. Bereit zum Angriff. Schnell! Ziel markiert. Bereit zum Angriff. Schnell! Bei, bitte mehr Zeiten doch. Der Maschine Gun, ne? Maschine mit Domi. Eliminate them. Sanitäter bereit. Ziel markiert. Sanitäter. Der braucht wohl die Pferde. Herr Oberst. Los, los, los! Wir sind bereit. Vorwärts! Ja, Trüppchen Nummer 7. Löscht sie aus. Freunde, wir probieren jetzt. Feind in Sicht. Trifft der da hinten? Löscht sie aus. Ja gut, abbrennt. Los geht's. Verstanden. Vorbei, Jü. Verstanden. Verstanden. Los voran. Tötet sie! Aber bumm, die Polizisten. Ja, nur wer geplättet? Motor an. Einheit bereit. Löscht sie aus. Wir sind bereit. Weiter geht's. Verstanden. Hey, Pershing, komm mal durch. Los, los, los! Hey, wer steht da vorne? Einheit bereit. Gut, gut. Die Reparatur an der Front. Genau, du brauchst das. Angriff! Löscht sie aus. Jawohl. Schneller! Der Tiger frisst sie alle. Feind in Sicht. Einheit bereit. Sauber. Einheit bereit. Schneller. LKW bereit. Wird gemacht. Wird gemacht. Pioniere bereit. In Ordnung. Das versuchen. Halt die Stellung, durchhalten. Auch wenn es ein bissel heikel ausschaut. Fire at will. Los geht's. Wird gemacht. Wird gemacht. LKW bereit. Wird gemacht. Bereit zum LKW bereit. Bei auf nutzlose LKWs. Los geht's. Die schickt mich um. Einheit bereit. Einheit bereit. Schneller. Fire at will. Der Weg da hinten. Ich glaub, den krieg ich nicht. Hopp, wo ist ein Auto? Die haben so ein bissel Boden gut gemacht, oder? Ja. Ja gut, so weit kommt er nicht. Hinten und vorne nicht. Denn davor fällt er. Und wieder fällt. Einheit bereit. Da, wir müssen als nächstes Feind in Sicht. Dette beseitigen. Da drin hausen se. Ob Russ oder Amerikaner, die prügeln die aus. Weiter geht's. Einheit bereit. Verstanden. Bei der Bando. Angriff. Ein Blut brauche ich. Los, los, los. Fire at will. Einheit bereit. Motor ab. Fire at will. Ja, pass auf. Da wudelt noch ein bissel, gell? Da ist immer der Sniper da. Trifft der bis da mich. Von da aus. Das ist eine gute Entfernung. Das war seine Entfernung. Genau die Mitte. Ja, würde ich sagen, wenn unser erstes Ziel ist, wir müssen die beseitigen. Einheit bereit. Freunde, bereit machen. Löschen Sie aus. Wir stürmen den Bunker. Den räumen wir jetzt weg. Wird gemacht. Eliminate them. Wird gemacht. Einheit bereit. Fire at will. Motor ab. Okay, bumm, passt schon. Einheit bereit. Angriff. Einheit bereit. Herr Oberst, schnell! Neue Befehle? Jawohl. Einheit bereit. Is aber en Tigerland, gleib mi, du. Da rückt de Pershing hoch. Weil ich befürchte, der Probleme, die wir lösen müssen. Herr Oberst. Die Summe von den Panzerfaustschützen. Da hab ich ordentliche Menge, gell? Schnell! Jetzt, wenn ich die Damen da vürne schick. Zwei Mann gegen den Pershing. Bereit zum Angriff. Ja. Wir sind bereit. Ja, bist du ready? Ja, scheinbar. Wobei im Großen und Ganzen hat er nicht viel. Die größte Verteidigung ist das eine Geschütz. Wir sind bereit. Herr Oberst. Pass auf, Aufnahme läuft. Hab ich geguckt, gespeichert. Los, los, los! Und zum Angriff. Sind unterwegs. Bereit zum Angriff. Ja, der Vorteil ist, sie sind nicht die Schnellsten. Das hat gedauert. Ja. Herr Oberst. Das ist scheiße, wie der drum ist. Da wird der Krieg vorbei. Schnell! Schnell! Tötet sie! Ja gut, hat ihn ganz hingehaut. Wird gemacht. Ja. Schneller! Einheit bereit. Löscht sie aus. Löscht sie aus. Hey, Pershing, hier oben da. Wie ist der Zeug immer? Zum Umtreten. Los, los, los! Jawohl! Bereit zum Angriff! Vorwärts! Ja, Freunde, der Nachschlag. Also Anti-Tank-Geschütze krieg ich nur, gell? Gut. Neue Befehle? Zu Befehl. Herr Oberst! So, ich weiß ja nicht. Wenn sie mit drei Panzer opfern. Wenn ich da reinballer, dann gibt's eine Kettenreaktion. Los geht's! Einheit bereit. Angriff! Und zum Angriff! Motor an! LKW bereit! Wir sind bereit. Ja, da hat er genau dahinter drauf, der hat das weiß ich. Schnell! Einheit bereit. Los geht's. Feind in Sicht. Freunde, Ausrichtung zum Gegenschlag. Commander. Feind in Sicht. Verstanden. Und dieser Bremse. Verstanden. Angriff! Angriff! Löscht sie aus. Wir sind bereit. Pioniere bereit. In Ordnung. Werd's versuchen. Wir sind bereit. Ja, wenn er doch nicht kämpft, okay? Angriff! Wir sind bereit. Wir sind bereit. Los geht's. Ja, bitte, lass los. Feuer frei. Schleicht euch. Wir sind bereit. Feind in Sicht. So, da wudelt immer noch von den Pershings. Verstanden. Angriff! Löscht sie aus! Feind in Sicht! Aber bumm, der Tiger frisst sie alle. Feind in Sicht! Löscht sie aus! Feind in Sicht! Wir sind bereit! Ja, Mann, da brennt die Luft. Wir sind bereit. Löscht sie aus. Einheit bereit. Einheit bereit. Motor an. Wir sind bereit. Pioniere am Reparieren. Neue Befehle? Am Reparieren. Okay, Mann. Könnt ihr verstecken, oder was? Schaut so aus, oder? Bereit zum Angriff. Aber theoretisch könnt ihr jetzt mit den Kommandos. Schnell! Darf ich außen? Neue Befehle? Wir sind bereit. Verstanden. Und Pershing, von vorne, oder? Ja, die so. Einheit bereit. Pioniere bereit. Neue Befehle? Am Reparieren. Neue Befehle? Bereit zum Angriff. Für unser Vaterland. Vorwärts! Für unser Vaterland! Und die Autos sind die auf Biegen und Brechen nicht. Scheiße, wo denn? Einheit bereit. Verstanden. Einheit bereit. Pioniere bereit. Einheit bereit. LKW bereit. Jawohl. Wir sind bereit. Sieht ja gut aus. Feind in Sicht. Und die Amis, seid ihr alle da? Jetzt kommt der Tod. Feind! Löscht sie aus! Angriff! Löscht sie aus! Alter, wie fliegen wir da hinten? Was sagt denn, kommen wir da durch, ha? Mit drei Panzer? Feind in Sicht. Weiter geht's. Hab ich den Kopf nicht gelassen. Wir fliegen durch. Jawohl. Aber nichts konnte sie aufhalten. Angriff! Ja, diese Kisten da. Motor an. Feind in Sicht. Wir sind bereit. Verstanden. Löscht sie aus. Oh, Scheiße. Hat die ganz hingehauen. Aber bumm, das war nicht schlecht. Wir sind bereit. Jetzt, wenn ich mit denen durchflieg. Ja. Aber die schafft. Löscht sie aus. Vorwärts! Wo ist das Moped? Wir sind bereit. Schneller! Wir sind bereit. Bereit zum Angriff. Jawohl, Freunde, Nachschub. Der ballert doch. Der da hinten. Sind unterwegs. Einheit bereit.